Jetzt dampft und schnauft sie wieder. Baden-Württembergs liebste Kleinbahn im Höhepark Killisberg zu Stuttgart. Die Kleinbahn wurde 1939 eingeweiht und gehört, wie beispielsweise der Fernsehturm, zu den Attraktionen der Landeshauptstadt Stuttgart. Schon 1928 war die erste Stuttgarter Kleinbahn unter dem Namen Lilliput im Einsatz. Zur Reichsgartenschau im Jahre 1939 setzte die damalige Messegesellschaft zwei Kleinlokomotiven ein, die einen Rundkurs von 3,5 Kilometer durchfuhren. Im Jahre 1993 wurde die Bahn dann zum technisch-kulturellen Kulturdenkmal erklärt, sodass die Kleinbahn aus Stuttgart das Land nie verlassen kann. Dies war ein Beitrag von Waldemar Herzog.